Ja, was? Meine lieben Zuschauer, herzlich willkommen bei einem neuen Projekt von mir, Baba J. Mit dabei haben wir Baba Toni. Yo, Yo! Was geht ab, Jungs? Und Yeah, Mädels? Mann. Und ja, Leute, es tut mir leid, ich sehe mich selber nicht. Also wenn ich scheiße aussehe, mi sorry, kann passieren, behalte ich. Und das sonst so, ja, voll cool und so, ja, Mann. Okay, ja gut, fangen wir einfach an. Das war das großartigste Intro überhaupt. Etwas habe ich noch vergessen. Voll. Wir machen das Ganze so. Der Toni ist am Streamen. Ich verlinke euch den Kanal unten in der Box. Wenn wir miteinander unterwegs sind, dann hören wir uns auch. Und sobald wir uns da im Spiel trennen, werden wir uns da auch stumm stellen. Das heißt, ich höre ihn dann nicht mehr und er mich auch nicht mehr. Aber ihr hört uns noch. Also ihr mich und wenn ihr ihn wollt hören, dann müsst ihr schon halt das Video auf seinem Kanal schauen. Also ja, geht einfach dorthin und lasst ein Abo dort. Ja Mann, Liebe verteilen. Wenn ich mit ihm unterwegs bin, dann rede ich mit ihm Hochdeutsch, dass mich auch seine Zuschauer verstehen. Weil der ganze Scheiß, was ich da jetzt am Labern bin, verstehen die wahrscheinlich nicht so viel. Ein Teil schon, aber nicht alles. Und zum nicht asozial sein, machen wir das so, dass ich mit euch Schweizerdeutsch rede, wenn wir alleine unterwegs sind. Und sobald wir mit ihm und seinen Zuschauern unterwegs sind, dann rede ich ein bisschen Hochdeutsch. Ja, sorry schon mal für meine schlimme Aussprache dann im Hochdeutsch, aber läuft doch, oder? Gönnen wir uns. Gut, jetzt habe ich aber genug gelabert. Jetzt starten wir den Scheiß. Gemeinsame Story, Mann. Ich bin richtig warm. Ich bin heiß. Bruder, ich bin gehypt, Alter, schon seit einem scheiß Jahr. So, Alright, Mann. Ja, du bist hier beigetreten, ha? Richtig. Okay, gut, dann, meine lieben Freunde, es geht los, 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 los. Alles klar. Gut, dann haben wir hier direkt, ich habe die Auswahl Start als Balatu oder Start als Kurum. Oh, darf ich als Kurama? Kannst du gerne machen. Ich bin Kurama, ich bin der Neunschwänzige. Jetzt geht's los, bin gehypt, halt jetzt die Fresse. Okay. Ich wollte Player 1 sein. Sorry. Denn sie säen Wind und werden Sturm ernten. Hosea Kapitel 9, Vers 7. Jede Entscheidung hat Konsequenzen. Konfuzius. Hi! Manche Entscheidungen retten Leben. Andere sind tödlich. Dam, dadam, dam. Wähle weise! Ich versuche es auf jeden Fall, Bruder. Ja, ich auch, Bro, aber ich... Oh, sorry. Ew. Ih, Bruder. Nein! Ich will nicht sterben! Schweig! Deine Worte bedeuten hier nichts. Dein Blut begleicht die Forderung des Königs. Dein Opfer wird seinen Fluch aufheben. General Balatu, vergebt mir, Herr. Der König verlangt eure Anwesenheit. Die Götter sind gnädig. Vorerst. Aber Ich kümmere mich Latu, später um ihn. der bist Schafft du, ihn weg. Bruder. Du hast Glück bisher. Glück? Nein. Kein Glück für diese Hunde. Bist du auch gerade in so einem Raum und wurdest fast getötet? Du bist der, der fast getötet hat. Du bist Balatu. Ah, okay. Ich glaube, ich bin der andere Typ. Au. Kurama ist wieder hinter Gitter. Das ist doch ein Witz, ey. Wo hast du das gestohlen, Gothaer? Wen hast du wohl für dieses Kleinod getötet? Ich bin kein Dieb. Da wärst du der Einzige von euch. Ein Dieb oder ein Lügner? Das hat dein Volk nie gemacht. Ihr könnt euch ja nicht einmal das Hinterteil abwischen. Das gehört mir! Du hast hier keine Rechte. Alles gehört den Söhnen von Naram Sin. Die Armee Gutiums. Vielleicht hast du ja doch noch Glück. Du kannst deine Leute schreien hören, wenn sie vergehen. Oh. Ich töte dich, Akada! Du wirst lernen, wer wir sind. Dein König wollte uns auslöschen, aber wir stehen noch! Wir stehen immer noch! Ihr Gothaer seid ein Schandfleck auf dieser Welt. Ein nutzloses Rudel wilder Hunde. Zu dumm, um zu überleben. Meinst du? Ups. Na, hoppala. Komm schon. Ja. Aha, okay. Ach so. First Blood, Bitches. Aha. Okay, ich kann Schlüssel nehmen und ihn untersuchen. Schlüssel. Nee, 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 nee. Ich hab den Schlüssel. Ey! Oh. Oh. Du hattest wohl recht. Ich bin ein Dieb. General, wir sollten hier weg. Der König, sein Wahnsinn wird uns alle verschlingen. Der Tempel ist verflucht. Eher sterbe ich an diesem Ort, als dort draußen der Pest anheimzufallen. Wir haben unsere Befehle. Zarab, Alter. Der Mondgott schickt dich, um mein Reich zu zerstören. Ich glaube nicht, dass wir dasselbe sehen. Ich sehe Ich glaub's auch nicht. Ich mute mich mal. Sieh dich nur um. Ja, mach das mal. Wiegt diese Halle denn nicht alle meine Sünden auf? So. Schätzen die Götter diesen Ruhm nicht? Oh shit, Freunde, Alter. Das war schon krass, ne? Die Gothaer kommen, General. Bruder, mute dich bitte auch. Der Mondgott schickt eine Armee, uns zu zerstören. Ich sammle sofort unsere Streitkräfte. Gut. Kunde von dort unten? Das sind hunderte Gefangene, mein König. Ihr Opfer wird Zeit brauchen. Zeit haben wir nicht mehr. Sei's drum. Das Blut dieser Armee wird den Sand tränken. Das Opfer wird erbracht werden. Fangt mit der hier an. Sagt mir, General, erinnert sie euch an jemanden? Mein König? Gemahnt sie nicht etwas an eure eigene Tochter? Wie alt wäre sie jetzt? 18. 18? Hm. Diese Pest ist eine solche Tragödie. Tötet sie. Wie ihr befehlt. Das ist gut, Mann. Na, come on, fucking Scharfschütze Wichser. Damn! Alter! Das muss ich auch noch können, ey. Heftig. Ich hoffe übrigens, ich bin gut im Bild und so. Sorry. Okay. Ich bin Oh, dem hat er einfach den Kopf abgehackt. Fliegen! Damn, Bro. Okay. Ja. Ja. Ja, wieso nicht, Alter? Heftig. Bruder, was ist das für ein Anfang, Mann? Das ist scheißen geil. Damn, heftig. Okay. Also, ich komme noch nicht ganz draus. Irgendwie... Es ist eine Pest ausgebrochen und so. Das habe ich verstanden. Aber ich habe jetzt nicht ganz alles gecheckt so. Ah, das kommt noch, das kommt noch. Wahrscheinlich hat der Toni ein bisschen besser aufgepasst als ich. Der kann mir da vielleicht auf die Sprünge helfen. Jetzt wird es aber geil und ich sollte vielleicht meine Fresse heben. Da gibt es einen Krieg. Ja. Wo hat der Corona-Maske? So eine Fenstermaske. What the fuck ist das gewesen, Mann? Oh, here I am, once again. Götter, gib mir Stärke. Ich habe ein Schwert. Uli, der Schwert. 1000 Schlachten hat's geschlagen. Doppelschneidig. 1,20 von der Länge. Tipptopp. Nur 5 Kilo schwer. Ein super leichtes Schwert. Hammer. Ist aufs Monster. Nicht. Ich habe überlegt, helfen oder jagen. Oder sich das nicht muss entscheiden. Hilf mir, gut her! Scheiße. Was lauert dort? Was hat die Akada getan, um so gestraft zu werden? Wir wurden verflucht. Von was? Unser König hat uns verflucht. Wir dachten, ihr wärt der Fluch. Das war falsch. Oh nee, ne? Mein Herr stürmte den Tempel in Nippur. Er baut diesen Tempel, um Buße zu tun. Aber die Götter erhören ihn nicht. Und nun ist auch er verstummt. Mein Herr. Ihr seid frei von seinem Wahnsinn. Das sind wir alle. Ja. Frei? Frei zu sterben. Was für frei zu sterben, frei wegzugehen. Das ist dein Tempel. Was können wir tun? Ah, du musst nicht... Ah, ja, gut. Dir soll ich vertrauen? Du hast keine Wahl. Akada, warte! Entschuldigung, ich laber die ganze Zeit irgendeine Scheiße, weil ich probiere mich die ganze Zeit davon abzulenken, dass ich nicht den einen Gedanken die ganze Zeit habe, und zwar, was ist hinter der verfickten Tür? Willi will's wissen. Hilf mir damit. Da öffnest du auch gerade Türen? Ja. Ah, okay, ja gut, dann können wir jetzt wieder zusammen reden. Hi! Das können wir machen. Hi, hi. Hi, ich bin Kurama. Wer bist du? Ich habe meinen Namen vergessen. Balatu. Geht es raus. Ah, Balatu. Ja. Für die Erbauer, die fertig. Balatu, Mensch. Komm. Du wolltest mich einfach töten, Bruder. Ja, Bruder, es tut mir leid. Der Charakter weiß noch nicht, dass wir Brüder sind. Ist auf jeden Fall sehr interessant. Oh, warte, warte, warte. Ups. Ah, das war nur eine Ratte. Ja. Ein Akada? Hat Angst vor einer Ratte? Jetzt habe ich ja alles gesehen. Ich muss da erst voll reinkommen, Bruder. Wir müssen Holy weiter. Shit. Keine Zeit zu verlieren. So, jetzt können wir uns bewegen. Nice. Ich habe ein Schwert. Kann ich schlagen? Irgendwie? Nein? Nein. Ich kann mich nur umsehen. Bruder, was machst du da unten? Ich habe mir den Helm genauer angeschaut. Ich muss da ein bisschen reinkommen mit der Steuerung. Alles gut, alles gut. Ich auch wieder, Mann. Wenn nicht, dann... Oh, ja, okay, so ist okay. Oh, was haben wir hier? Aha. Der Sturm auf Nippur. Nippel. Warum hat er den Tempel geplündert? Es sind doch immer die gleichen Gründe. Was? Für Gold, für Ruhm. Ja, lol, ich sehe es nicht wegen der Fackel. Schlacht mit, weißt du nicht, und ja, da ist noch so eine Steintafel, Tafel. Genau. So. Oh. Mhm. Okay. Da krabbelt was aus dem Boden. Und wir sind ja gerade... Hallo, Sir, was tun Sie da hinten? Kommen Sie mal mit. Ich zeige Ihnen mal mein Kunstwerk. Alles klar. Kommen Sie mal mit. Schauen Sie sich mal diesen Herrn hier an. Ja. Das ist die Bedeutung des Hungers. Das ist der Hunger. Er isst mit 4 Gabeln. Aber es sind nur 2 Gabeln. Holy shit, ne? Hier ist, sollte man sich die Bilder hier auch so genauer anschauen eigentlich? Ich weiß es nicht. Aber es ist auf jeden Fall lohnenswert wie ein Museum. Ich war schon lange nicht mehr im Museum, Bruder. Anfassen. Jegliche Berührung kann schmerzhaft enden. Berühren, wie geschwätzt. Oh, ich habe eine Tür gefunden. Ich kann die öffnen. Ja. Soll ich? Das ist... Ja, gerne. Okay. Das ist ja, glaube ich... Hier drüben. Ah, warte mal, hier ist... Ah, nee, doch, das ist die Tür, wo wir rein müssen. Da war ja die Steintafel. Ich habe gerade mein Schwert in eine imaginäre Scheide gesteckt. Du auch? Aber, Bruder... Ja. Ich habe mich vorhin die ganze Zeit gefragt, was ist hinter der verfickten Tür? Was denkst du? Du zuerst. Wir sind hier sicher. Du? Was wollte zu uns rein? Das hat sich angehört wie so eine... Wie... Schwierig, Bruder. Was ist das für ein Anhänger? Oh, warte, warte, warte. Ja. Die Geschichte von Gutium. Ihr Akada habt hart gekämpft, um ein Volk auszulöschen. Aber ihr solltet wissen, unsere Geschichte beginnt erst. Wie kommen wir hier lebend raus? Der Feind meines Feindes ist mein Freund. Bruder! Bruder! Jetzt sind wir Brüder. Holy shit. Es gibt immer I love you, my brother! I love you too, man. Aber geh du trotzdem auf Erster. Nein, geh du zuerst. Wir haben abgemacht, du gehst zuerst. Wir sollten aber trotzdem. Was war das? Oh. Wie viele Wege führen in das Grab? Bruder, guck mal. Statue mit einem Schlangenlümmel. Ah, hier auch. Geil, Alter. Ich will auch so ein Ding. Ich will auch so einen Tanga. Hier drüben! Ja, komisch. Oh. Sollte das so sein? Ich glaube nicht. Wollen wir wieder zurück? Wir gehen nicht zurück. Das sind... Oh! Oh. Nochmal, wollen wir lieber zurück? Ich wäre auch für den Rückwärtsgang, mein Freund, Alter. Okay. Jo. Ja. Es kommt! Ich weiß. Ja, nee, ne? Okay, wir müssen kämpfen. Oh, ficken, Alter. Uns bleibt okay, nur eins. Gemeinsam kämpfen. Nein! Wenn wir beide fliehen, sterben wir beide. Halt dich bereit! Sterben an deiner Seite, Bruder. Ich kämpfe auch an deiner Seite. Ehre! Gib ihm! Oh shit! In die Fresse! Nice, Arschloch. Nice, Bruder. Geht dies, Bro! Alter, nice, nice, gib ihm! Nice! Oh, Bruder! Ich hab mir jetzt endlich eingeprägt. Ah, warte. Ich hab jetzt endlich eingeprägt, wie es auf der Maus ist. Was, welche Taste man dann drücken muss. Fuck. No, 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 no! Oh. Okay. Wir sind gefickt. Und jetzt kommt das geilste Intro überhaupt. Gib ihm. Ja, ich genieße es jetzt auch, Mann. Yeah. Won't you spare me over till another year? Yeah! Kurator! Bedenken Sie, dass nicht jede Party so endet, wie sie begonnen hat. So manche Party hat Gästen schon böse zugesetzt. Aber ich bin zu voreilig. Ich bin der Kurator, der Bewahrer der Geschichten. Meine Aufgabe ist es, alles aufzuzeichnen, was Sie tun. Jede Entscheidung und jeden Fehler, den Sie machen. Das ist meine Bibliothek. Sie steckt voller unerzählter Geschichten. Geschichten über Freunde und Feinde, Treue und Verrat, Leben und Tod. Ich bin nicht hier, um Ihnen zu helfen. Obwohl ich die Regeln ab und an schon etwas beuge. Mehrere Seelen getrieben vom selben Verlangen. Poetisch, nicht wahr? Manche Entscheidungen lassen sie näher zusammenrücken. Andere spalten sie. Ich möchte Ihnen einen Rat geben. In der Geschichte begegnen Ihnen diverse Bilder. Bilder, die einen möglichen Ausgang andeuten. Ich schlage vor, Sie schauen genau hin, denn Sie könnten auf eine unglückselige Zukunft hindeuten. Doch leider bleibt uns keine Zeit mehr. Wenn wir uns wiedersehen, erfahren wir, wie Sie sich schlagen oder scheitern. No, Kurator, mein Bruder, rede mit mir, nein!